Herztöne. Der Adventskalender der Evangelischen Kirchengemeinde Krai zum Hören. Rainer Maria Rilke, Wunderweiße Nächte. Es gibt so wunderweiße Nächte, drin alle Dinge silbern sind. Da schimmert mancher Stern so lind, als ob er fromme Hirten brächte zu einem neuen Jesuskind. Weit, wie mit dichtem Diamantenstaube bestreut, erscheinen Flur und Flut. Und in die Herzen, traumgemut, steigt ein kapellenloser Glaube, der leise seine Wunder tut. Mit adventlichen Grüßen aus Bochum, Ihr Roland Riebeling.